Was hat Schlafapnoe mit Übergewicht zu tun? Schlafapnoe gibt es in leichter, mittlerer und schwerer Form. Und Studien zeigen, je höher das Körpergewicht ist, desto häufiger und länger können die Atempausen im Schlaf sein. Warum? Bei Übergewicht entsteht mehr Druck auf die Atemwege, auch im Bereich von Hals und Rachen. Im Schlaf fallen die Atemwege dadurch leichter zusammen. Das bedeutet, die Pausen werden länger, der Schlaf wird schlechter und der Körper erholt sich weniger. Die gute Nachricht: Schon der Schritt zu gesünderem Essen kann den Körper entlasten und den Schlaf unterstützen. Folgt uns für mehr einfache Tipps rund um Schlaf und Schnarchen. Somnishop und das Schnarchen endet heute.